Singapur will selber leben. Wenn du mich fragst, wo es am schönsten war, sag ich Sansibar. Es war eine harte Überfahrt, 10 Wochen nur das Deck geschrubbt, hab die Welt verflucht, in den Wind gespuckt und salziges Wasser geschluckt. Als wir den Anker warfen, war es himmlische Ruhe und die Sonne stand senkrecht am Himmel. Als ich über die Reling sah, da glaubte ich zu träumen. Da waren 1000 Boote und sie hielten auf uns zu. In den Booten waren Männer und Frauen, ihre Leiber glänzten in der Sonne und sie sangen ein Lied, das kam mir seltsam bekannt vor, aber so hatte ich noch nie gehört. So hatte ich noch nie gehört. Machten längsseits fest und mit dem Wind wehte Gelächter herüber. Sie nahmen ihre Blumenkränze ab und warfen sie zu uns herüber. Hey, und schon war die Party im Gange. Wenn du mich fragst, wo es am schönsten war, sag ich Sansibar. Es war eine harte Überfahrt, 10 Wochen nur das Deck geschrubbt, hab die Welt verflucht, in den Wind gespuckt und salziges Wasser geschluckt. Als wir den Anker warfen, war es himmlische Ruhe und die Sonne stand senkrecht am Himmel. Als ich über die Reling sah, da glaubte ich zu träumen. Da waren 1000 Boote und sie hielten auf uns zu. In den Booten waren Männer und Frauen, ihre Leiber glänzten in der Sonne und sie sangen ein Lied, das kam mir seltsam bekannt vor, aber so hatte ich noch nie gehört. So hatte ich noch nie gehört. Boote machten längsseits fest und mit dem Wind wehte Gelächter herüber. Sie nahmen ihre Blumenkränze ab und warfen sie zu uns herüber. Hey, und schon war die Party im Gange.
好，第一个八拍左脚起，1、2、3、4，好，我的手拍左脚，5、6、7、8，好，这个八拍左脚起向前交叉步，2、2、3、4、5、6、7，好，3次以后一个击掌收脚，好，这个呢是我们左脚开始侧点，然后45度，然后90度，就是3次我们身体90度方向，手的话呢是90度，然后呢一个肩的上下肩的一个动作，1、2、3、4这样子。好，我们看一下这个动作，5、6、7，好，8的时候击掌回正。好，第三个八拍向左退，3、2、3，好，4的时候回正。好，这个呢是一个带着顶胸的动作带顶胸向后走的然后击掌。好，右边是一样的，5、6、7、8。好，第四个八拍还是左脚向前交叉步4、2、3、4、5、6、7。好，8的时候身体回正。好，第五个八拍左脚向后，5、2、3、4。好，5、6、7、8是绕一周，5、6、7、8。好，动作还是跟前面是一样的好，第六个八拍左脚起向前，6、2、3、4。好，5的时候左脚前点，5、6、7、8。好，第七个八拍左脚起向后，7、2、3、4、5、6、7、8。好，第八个八拍左并步，8、2、3、4、5、6、7、8。好，第九个八拍转身，9、2、3、4、5、6、7、8。好，这个动作呢是我们先出右脚，出左脚，出右脚，右脚收回，手的话呢是向里打，向外打，向上放下来。好，我们看一下这个动作5、6、7、8。好，这个呢就是我们所有动作一个动作讲解。好，下面呢我们看一下口令分解，5、6、7、8，1、2、3、4、5、6、7、8，2、2、3、4、5、6、7、8，3、2、3、4、5、6、7、8，4、2、3、4、5、6、7、8，5、2、3、4、5、6、7、8，6、2、3、4、5、6、7、8，7、2、3、4、5、6、7、8，8、2、3、4、5、6、7、8，9、2、3、4、5、6、7、8。好，我们所有的动作呢，一共就是这么多。好，谢谢大家。